Mir hat schon ein Tier von mir die Birne eingeschlagen. Darum macht es jetzt auch keinen Unterschied mehr. Ich mache einfach so Gebrauch von meinem Free Will. Ich kann einfach rausgehen vor mein Haus, auf ein Ross steigen und weglaufen. Das ist mein Mise en place. Scheisst sie an. Average Life Experience, an einem Ross Schuhe anlegen. So, meine Airbag-Weste ist montiert und es wird jetzt erstmal gehörig gelaufen. Es sieht alles anders aus da, seit letztem Mal, wo wir ausreiten sind. Wir haben nämlich den halben Wald abgefällt und wir wissen alle, wie Rösse zu Bäumen stehen. Oh nein. Oh, hast du auch gesehen, gell? Es sind Leute im Wald. Es sind Kinder. Keine Panik auf der Titanic, du bist das größte Pferd im Wald. Fuck. Mann, die sind halt so im Gebüsch. ASMR. Ist das satisfying? Digga, ho, hab ich gesagt. Langsam. Einmal langsam vielleicht. Digga! Unmöglich mit der. Fun Fact: Rösse sind die einzigen Säugetiere, die schwitzen können. Das stinkt dann. Digga. Mal, mal. Es ist eben schön, dass ich sie gerade geputzt habe.